Musik Haben wir gut gemacht, haben wir gut gemacht. Aber sonst überragend, ey. Fangen wir an. Ja, Halle. Zwickau. Ciukici. Mippen. Unangenehm. Das nicht. Würzburg. Havelse. Freiburg 2. Dortmund 2. Waren wir kurz im Fluss. Das war es doch auch so langsam, oder? Neun Siege. Gut, da habe ich verloren. Unentschieden einfach. Cringe. Tatsächlich Liebe. Dings da. Santa Claus. Was? Ja, Kevin allein in New York. Ja, Kevin allein zuhause. Ich weiß nicht, ob es ein offizieller, aber der kommt immer nach Weihnachten. Ist das auch ein Weihnachtsfilm? Cissi kommt auch immer um die Zeit. Ja. Okay. Also Stirb langsam kommt auch immer an Weihnachten. Ja, dann kommt das ganze Jahr. Stirb langsam, ja. Kennst du was? Gibt es überhaupt da noch einen Weihnachtsfilm? Oder haben wir wieder alles? Gibt es schon. Gibt es schon ein paar. Keine Ahnung, weiß nicht was. Ja, Deutschland. Äh, ja Italien. Jetzt sage ich einfach die Standarddinger. Ja, mach. Brasilien. Argentinien. Uruguay. Nee. Ach, nur 2.10. Ja. Ah, scheiße. Ich dachte, jetzt kann ich dir irgendwas auspacken. Ja komm, da hast du jetzt schon genug gemacht. Ja, hab schon verkackt, ja. Ja gut, das ist halt genau dein Sport halt, ne? Ja gut, du kriegst aber einiges hin, ne? Äh, ja, Lakers. Äh, Clippers. Äh, Utah Jazz. Memphis Grizzlies. Phoenix Suns. Ist das richtig, ja? Ist sowieso voll da. Chicago Bulls. Äh, Miami Heat. New York Knicks. Brooklyn Nets. Hat sie schon, ne? Mhm. Golden State Warriors. Oklahoma City Thunder. Stark. Guck mal jetzt, ja. San Antonio Spurs. Portland Trail, irgendwas. Also, so gut. Ja. Orlando Magic. Weiß ich nicht, ob wir die schon hatten. Äh, Boston Celtics. Mhm. Dallas Mavericks. Detroit Pistons. Alter. Houston Rockets. Jetzt glaub ich, ist ein anderer Sportler, aber ich versuch's einfach. Denver Nuggets. Stark ist richtig. Alter. Äh, New Orleans Pelicans. Ja, okay. Cleveland Cavaliers, hört mich schon. Alter. Irgendwas wird's schon noch geben. Aber viel, ist noch viel? Wie viel gibt's denn da? Ein paar haben wir noch. Toronto Raptors. San Antonio hatten wir schon, ne? Äh. Wenn ich selber gesagt hab, zählt's nicht, oder? Nee, ich sag, hatten wir schon. Keine Ahnung. Jawohl. Oh du Fröhliche. Das ist schnell vorbei. Weihnachtszeit. Weihnachtszeit. Äh. Oh Tannenbaum. Oh ey, man hört die die ganze Zeit, ne? Aber keiner weiß wie die heißen, ne? Gefühlt. Jingle Bells. Last Christmas. Ah, es gibt zwei Jingle Bells, ne? Ja, ja das gewählt. Ja, dann weiß ich die Zeit noch. Weil es gibt Jingle Bells und Jingle Bells Rock, wie das heißt, ne? Genau. Leise rieselt der Schnee. Was ist, wenn ich sage, Merry Christmas, Raya Carey, vielleicht zum anderen? Das kann nicht stimmen, oder? Gut, aber er sagt zu. Naja, aber keine Ahnung. All I want for Christmas. Das ist es, ne? Das muss man echt wissen.